Human Resources, ufpasst, das ist Mitarbeitergeschenk von der Zukunft. Vor allem für das Jahr. Mir ermöglichen dir unsere schönen Steuerli hinten dran mit deinem eigenen Logo oder, wenn wir es da gemacht haben, mit so Beispiel von jedem Job können zu personifizieren. Oben drüber, weil es 5 Stück sind, können wir super Danke schreiben. Danke für die gute Zusammenarbeit, Danke auf den Geburtstag, Danke zu einem Jubiläum, einfach Danke. Danke sagen ist heute das Wichtigste, was es gibt. Plus aber auch, und da sind wir uns beide einig, neue Mitarbeiter, Mitarbeiterinnen zu finden, die so sind wie die, die du gern hast. Weil, zum Beispiel, Fondue oder Raclette macht man nie allein. Das heisst, nachher steht das Herdöpfelgewürz dort auf dem Tisch. Das Herdöpfelgewürz, das man ja immer wieder sieht, bei Coop, Volg, Migros, Spar. Und man wird jedes Mal daran zurückerinnert, wow, da habe ich doch bekommen, da, von meiner Human Resource Leiterin, von meinem Human Resource Leiter, da ist meine Firma. Dann ist es plötzlich dein Pflegeheim Gewürz. Merkst du, was ich meine? Und du kommst automatisch auf die Zunge von deinem Mitarbeiter, dem Kollegen sagt er, schau mal, das Gewürz habe ich bekommen von meiner Human Resource Leiterin. Bombe nicht. Mach's einfach, schreib da unten rein, wir haben nur beschränkte Kapazität und wir machen das immer, wenn wir Zeit haben und keine anderen Steuern müssen abfüllen. Ich würd das mega gern für dich machen. Love, Peace und Herdöpfelgewürz, dein Stedi und wir lesen dich später. Tschüss!